Ja. Hey, jetzt ist Ferienzeit und wenn Steffi und ich in der Ferien amigs unterwegs sind, dann passiert es manchmal, dass sie plötzlich so sagt, wow, hey, schau dir das an, wie wunderschön das alles ist und oh, die Farben und die Stimmung, das ist einfach so traumhaft. Und ich bin dann manchmal so nebenbei und denke so, ja, mal, es ist schön, aber jetzt so schön, irgendwie nicht so ganz. Und mehrmals habe ich dann plötzlich festgestellt, dass die Steffi ihre Sonnenbrille angehabt hat und mit dieser Sonnenbrille unterwegs war und dass die so eine Tönung drin hat, wo alles irgendwo nochmal ein bisschen anders erscheinen lassen hat, wo die Farben lebendiger waren, alles so mehr in Ton und Ton. Und wenn sie den Brüllen abgenommen hat, so, ja, gut. Oder manchmal habe ich eine andere Brille angehabt und die hat einfach alles ein bisschen dunkler gemacht, aber nicht jetzt irgendwie noch schöner oder so. Und darum habe ich es nicht gleich gesehen wie sie und es war nicht gleich spektakulär gewesen. Hey, und genau so ist es mega oft mit der Wahrnehmung von unserer Welt. Irgendwie haben wir alle ein bisschen eine Brille auf und sehen die Sachen manchmal ein bisschen anders, als sie andere sehen. Man kann heute im Instagram-Zeitalter könnte man auch sagen, wir alle haben irgendwo so einen gewissen Filter vor unserem Auge, wie wir die Wahrheit oder wie wir das Leben wahrnehmen. Und je nachdem, wer wir sind, ist der vielleicht manchmal ein bisschen positiver, ein bisschen negativer oder da gibt es ganz viele verschiedene so Schattierungen. Ich würde sagen, es gibt so viele Filter, wie es wahrscheinlich auch auf Instagram Filter gibt. Da gibt es die, wo alles mit Kätzchen sind und whatever. Egal. Aber es führt dazu, weil wir alle irgendwo so ein bisschen einen Filter haben, dass es manchmal auch nicht ganz so eindeutig ist, was ist jetzt wirklich wahr, was ist Wirklichkeit. Und ich habe einen coolen Cartoon gefunden, der ist mir so hängen geblieben, der kommt jetzt da. Wir sehen die Dinge nicht so, wie sie sind, wir sehen sie so, wie wir sind. Und ihr seht da das Nashorn, wo da ganz viele schöne Gemälde malt und jedes Mal ist einfach noch das Horn in der Mitte drin. Und es hat so viel Wahres daran, dass sehr oft wir Sachen ein bisschen eben mehr so sehen, wie wir sind. Es ist ganz viel Wahres daran, aber wir sehen eben auch ein bisschen von dem, wie wir sind. Oder ich habe noch ein anderes Bild und ihr werdet sehen, da hat es so Balken drauf und ihr könnt mal das schnell anschauen und eurem Nachbarn sagen, wie viele Balken das du siehst. Die einen 3, die anderen 4, 7 habe ich irgendwo gehört. Und auch da steht, oder, was wir hören, ist oft nur eine Meinung, kein Fakt. Was wir sehen, ist eine Perspektive, nicht die Wahrheit. Also jeder von uns, und ich glaube, das ist mega wichtig, dass wir es wissen, bei dieser Predigt jetzt, sieht die Wahrheit wie ein Stück weit durch einen Filter, durch eine eigene Sicht, eine eigene Wahrnehmung. Und das gilt sowohl für dich als Einzelperson, das gilt aber auch für Wissenschaftler, das gilt für die Medien, das gilt für Bücherautoren, sogar Statistiken. Je nachdem, wie man darauf schaut, kann man sie unterschiedlich interpretieren, je nachdem, welchen Filter das man anwendet. Und je nachdem, wie du aufgewachsen bist, was du erlebt hast in deinem Leben, was du für eine Persönlichkeitsstruktur hast, hast du unterschiedliche Tendenzen, wie du zum Beispiel auf Nachrichten reagierst. Und das ist im Endeffekt die Summe von all diesen Sachen, ist dein Filter, dein persönlicher, wo du ein Stück weit hast. Und ich möchte ein paar so Tendenzen, wie man auf Nachrichten und so weiter reagiert, mit euch kurz durchgehen. Und so die Aufgabe an euch ist, währenddem einfach mal für dich versuchen zu studieren, was trifft am ehesten auf mich zu oder wo drin sehe ich mich am ehesten. Die erste Tendenz ist so, dass wir die Gefahr sehen. Das ist, wenn etwas Neues kommt, wo uns unbekannt ist, dass wir im ersten Moment gerade den möglichen Verlust für uns selber sehen, die mögliche Gefahr, die dahinter steckt oder zu was denn das schlussendlich führen könnte. Das ist die eine Tendenz. Die Schlagseite von dieser Tendenz ist, dass wir manchmal anfälliger sind für Angst, dass wir dann versuchen, andere zu warnen von diesen Sachen, darauf Aufmerksamkeit machen oder eben sogar versuchen, das zu bekämpfen. Oder
die andere Reaktion ist manchmal dann auch Rückzug. Eine andere Tendenz ist, dass man in allem sofort gerade das Positive sieht, wo man so mit Optimismus reinschaut und sagt, da sehe ich gerade den und den Vorteil, das ist lässig an dem, das könnte gut sein. Man sieht dann vielleicht auch gerade, was es einem persönlich könnte bringen, sieht die Möglichkeiten und geht grundsätzlich vom Guten aus. Auch diese Tendenz hat Schlagseiten, nämlich, dass man oft die Gefahr eben in dem Sinn dann gar nicht sieht, dass man manchmal dann auch das Leid für andere verharmlost, weil man selber nicht betroffen ist, weil es einem selber vielleicht nicht so Mühe macht und damit verharmlost, was es vielleicht bei anderen bewirkt. Eine andere so eine Tendenz ist, dass man eine klare Meinung sucht. Sich versucht, klar dazu zu positionieren, herauszufinden, ist jetzt das etwas Gutes, ist jetzt das etwas Schlechtes, ist das falsch oder ist das richtig? Und man so den inneren Drang hat, das irgendwo zu klären für sich. Was ist das? Und dann das Argument sucht und sobald man genug Argumente hat, die klare Meinung einnimmt. Und der Grund dahinter, so ein bisschen die Ursache ist häufig, dass man irgendwo in dem Innen auch Halt und Sicherheit sucht. Weil je klarer, dass man es irgendwo einordnen kann, desto eher weiss man, wie man damit umgehen muss. Die Schlagseite von dem ist, dass es zu Extremismus führen kann, dass es dazu führen kann, dass man sich schwer tut, wenn andere Leute eine andere Meinung haben, wenn sie zu einem anderen Schluss kommen. Manchmal wenig Verständnis für das oder dass man sich manchmal ein bisschen in so einem Thema festbeissen kann. Eine weitere so eine Tendenz ist der Relativismus, wo man versucht, ganz viele verschiedene Sichtweisen zu sehen. Ich versuche es mal so zu sehen, ich versuche es mal so zu sehen. Ich lese 1000 verschiedene Sachen darüber zu dem Thema und versuche mir möglichst ein breites Bild zu machen und möglichst viel Toleranz zu haben für möglichst viele Ansichten. Die Schlagseite von dem ist, dass egal wie viel das wir schauen, dass wir nie alles zu einem Thema wissen können und dass manchmal die Gefahr besteht, dass wir dann ein Stück weit schwammig werden. Dass wir wie sagen, es gibt keine absoluten Wahrheiten mehr und das gibt in dem Sinn dann auch nicht mehr wirklich einen Halt. Und dann kommt es manchmal so weit, dass man sagt, hey, ich habe lieber keine Meinung zu dem Thema, als dass ich vielleicht noch irgendwo eine falsche hätte. Die 5. Tendenz ist Gleichgültigkeit, wo man vielleicht manchmal sagt, hey, ich will mir lieber schon von Anfang an eigentlich gar keine Meinung über das. Es ist unbequem, mich mit dem auseinanderzusetzen. Es gibt ja nicht wirklich ein richtig und falsch. Also ziehe ich mich zurück und lasse das über mich ergehen. Die Schlagseite von dem ist, dass es wie so eine unnatürliche Distanz gibt und man eigentlich im Endeffekt dann einfach nur für sich allein schaut und sagt, ich muss einfach mit mir zu Schlag kommen, alles andere interessiert mich nicht. Jetzt vielleicht habt ihr euch in der einen oder anderen Tendenz ein bisschen selber gefunden. Es kann manchmal auch eine Kombination sein oder manchmal, wenn man Gefahr sieht, tendiert man manchmal auch eher darauf, dass man auch so eine klare Meinung sucht oder wenn man eher so zum Relativismus neigt, ist manchmal Gleichgültigkeit auch nicht mehr allzu weit weg. Aber ich glaube, es ist wichtig, dass wir versuchen, ein bisschen herauszufinden, was ist unsere Brille, was ist deine Brille, die du hast und zu was tendierst du grundsätzlich. Es geht ja um Fake News und Verschwörungstheorien. Und ich möchte einen kurzen Teil machen, wo wir einfach ganz kurz anschauen, was verstehen wir einigermaßen darunter. Fake News habe ich persönlich so mehr oder weniger das erste Mal wahrgenommen, wo der Donald Trump Präsident war und oft andere Medien, die eine andere Ansicht vertreten haben als er, als Fake News betitelt hat. Aber wenn man es im eigentlichen Sinn anschaut, ist das nicht etwas Neues, ein neues Phänomen. Und wenn wir anschauen, Definition, was sind Fake News, sind es im eigentlichen Sinn bewusst verbreitete Falschmeldungen. Also zum Beispiel ein Artikel, der aussieht, als wäre er sehr seriös recherchiert und alles gut gemacht, wo aber der Inhalt einfach nicht stimmt und eine Falschmeldung hat oder die Wahrheit irgendwo verdreht. Es gibt verschiedenste Gründe, warum Fake News verbreitet werden in der heutigen Zeit. Eine, die man manchmal nicht unterschätzen darf, ist ganz einfach Klicks für Werbeeinnahmen. Wenn eine Seite 200
1000 Klicks kann erreichen und ganz viel Werbung platziert hat, dann generiert das sehr viel Einnahmen. Dann lohnt es sich manchmal schon mal irgendeine Meldung rauszuhauen, wo alle drauf klicken, auch wenn sie nicht stimmt. Aber auch oft geht es um Manipulation mit politischen Zielen, wo versucht wird, mit Nachrichten Empörung zu schüren, Wut hervorzurufen und so politische Ziele zu begünstigen. Ein Beispiel, zum Beispiel im Wahlkampf, wo es um die amerikanische Präsidentschaft gegangen ist, hat es eine Fake News gegeben, die geheißen hat, der Papst hätte ein Statement herausgegeben, dass er den Donald Trump als Präsident würde unterstützen. Das ist dann ganz viel geteilt worden und aufgegriffen worden und hat sich dann ziemlich schnell herausgestellt, dass es komplett erfunden war, dass der Papst überhaupt nichts in die Richtung gesagt hat. Also da hat's, weil das so viel mal geteilt worden ist, haben sich wahrscheinlich ein paar Leute ein goldiges Näschen an dem verdient. Oder dann ein anderes Beispiel, kannst du einblenden, so ein Bild, wo man sieht, ein paar junge Leute, die an die Kirche anlehnen. Dazu ist gestanden, 6 Neubürger urinieren an dieses christliche Gotteshaus. Also es sieht so aus, oder? Wenn man das Bild anschaut, könnte es tatsächlich so wirken. Die Wahrheit dahinter ist aber, das sind orthodoxe Christen aus Eritrea und ihre Gewohnheit ist, dass sie nicht in die Kirche hineinbeten, sondern vor der Kirche und für das häufig so mit der Stirn an die Kirche anlehnen. Und da hat jemand dann so dargestellt, als hätten jetzt die da uriniert und damit ganz viel Wut und Empörung ausgelöst. Das ist x-fach geteilt worden, das Bildchen, und ist so eigentlich als Fake News dann eben für politische Zwecke missbraucht worden. Und das Problem heute ist, ihr seht das ist ein einfacher Facebook-Post gewesen. Es ist mega einfach, heute so etwas rauszuhauen. Es ist ja sehr einfach, etwas den Anstrich zu geben, als würde es irgendwo seriös aussehen. Und mit 1-2 Klicks kann das jemand teilen, egal ob er den Beitrag ganz gelesen hat oder nicht. Manchmal viele Leute machen das, indem sie nur schon die Headline und irgendwie das Bild, das lange ihnen dann schon und dann wird es geteilt. Und da muss man manchmal aufpassen. Verschwörungstheorien, Definition gemäß Wikipedia ist, als Verschwörungstheorie wird im weitesten Sinne der Versuch bezeichnet, einen Zustand, ein Ereignis oder eine Entwicklung durch eine Verschwörung zu erklären, also durch das zielgerichtete, konspirative Wirken einer meist kleinen Gruppe von Akteuren zu einem oftmals illegalen oder illegitimen Zweck. Und so Verschwörungstheorien, die entstehen vor allem oder eben sehr häufig, wenn große Krisen herrschen, bei schwierigen Ereignissen, wo es schwer ist, eine sinnvolle oder eine einfache Erklärung zu finden, warum das passiert ist. Und das ist irgendwo etwas, wo wir Menschen manchmal Mühe damit haben, zum auszuhalten. Und so liefern Verschwörungstheorien dann eben meistens das, was wir gerne haben, nämlich einen Schuldigen oder eben eine Gruppe von Schuldigen, die dafür verantwortlich ist, dass die Situation so ist, wie sie ist. Und meistens wird eben eine Gruppe von bekannten oder unbekannten, sehr mächtigen oder auch einfach sehr reichen Personen beschuldigt, sich gemeinsam irgendwo abgesprochen zu haben und so ein übergeordnetes Interesse zu verfolgen. Ein Beispiel, sehr bekannt, oder, das die meisten kennen, ist, dass immer wieder so das Gerücht aufkommt, es gäbe eine jüdische Weltverschwörung, dass die Juden irgendwo würden wollen, die Weltherrschaft an sich ziehen. Im 14. Jahrhundert hat man sie verantwortlich dafür gemacht für die Pest, hat gesagt, sie hätten Brunnen vergiftet. Ihr seht hier in dem Bildchen, das ist die Protokolle der Weisen von Zion. Das ist so ein Dokument, das irgendwo herumgegeistert ist, das soll belegen, dass die Juden heimliche Pläne haben, um die Weltherrschaft an sich zu reissen und wo vor allem von den Nazis verbreitet worden ist und natürlich benutzt worden ist für ihre Zwecke und heutzutage teilweise immer noch im arabischen Raum herumgereicht wird. Heute gibt es ebenfalls verschiedenste so Theorien, teilweise von satanischen Kult, wo ganze Regierungen drin verwickelt sein, geheime Eliten, Freimaurer gibt es verschiedene Verschwörungstheorien, wo es darum geht, dass heimliche Absichten herrschen, vielleicht bezüglich Impfung oder bezüglich dem globalen Finanzsystem und so weiter. Und
es sind eben immer Theorien oder man sagt teilweise auch Mythen, weil man es nicht beweisen kann. Das ist ja das Problem an dem Ganzen. Und die Schwierigkeit ist, oder? Ja, es gibt natürlich immer wieder reiche Menschen, die schlechte Absichten haben, die sich irgendwo absprechen, wo irgendwo ein paar Sachen krumm laufen. Das ist Macht korrumpiert irgendwo schlussendlich jeden Mensch. Aber häufig geht es dann über das einfach aus, sondern wo Zusammenhänge hergestellt werden zwischen verschiedensten Menschen und Personengruppen, wo schlussendlich ein unglaubliches System dahinter irgendwo stecken sollte, wo, wenn man es realistisch betrachtet, dann aber auch enorm schwer wäre, um irgendwo geheim zu halten. Jetzt, Fake News und Verschwörungstheorien sind nicht das Gleiche, oder? Das sind unterschiedliche Sachen, aber sie haben gewisse Gemeinsamkeiten. Also das eine ist, dass es sehr oft um Ängste geht. Um die Angst, zum einen hinters Licht geführt werden, Angst, es könnte irgendetwas Größeres hinter all dem stecken, wo wir in dem Sinne das Opfer sind. Und es wird sehr oft, kommt es natürlich auch im Zusammenhang mit existenziellen Bedrohungen, vielleicht auch Bedrohungen, die bis jetzt für uns noch so ein bisschen unklar sind, wie wir es einschätzen. Und eine weitere Gemeinsamkeit ist, dass es eben sehr oft nicht einfach ist, Wahrheit und Lüge voneinander zu unterscheiden. Es braucht irgendwo für uns eine enorm hohe Medienkompetenz, weil sehr oft gewisse wahre Sachen auch mit unwahren Sachen kombiniert wird und das macht es dann manchmal umso schwieriger. Und das sind Gründe, oder, warum viele von euch wahrscheinlich sich auch schon mit Faktenchecks auseinandergesetzt haben, mit Filterbubbles, mit wie bilde ich mir eine ausgewogene Meinung und so weiter. Und der dritte Punkt, was gemeinsam haben, das Internet ist ein optimaler Nährboden für das Ganze, weil es so einfach ist, das Ganze zu verbreiten. Irgendjemand kann ein Video auf YouTube aufladen, man kann das 10 Freunden schicken, wenn es die weiterschicken, plötzlich haben es Hunderttausende von Leuten gesehen. Und gerade in Zeiten der Verunsicherung, wo wir natürlich jetzt mit Corona auch voll drin sind, ist es auch ein ganz normales Bedürfnis, dass man nach irgendwo Halt und Sicherheit oder auch Antworten sucht. Und das kann das Ganze manchmal noch viel mehr beflügeln. Und dann muss man sich noch vorstellen, dass das Ganze zusammenprallt damit, dass wir alle irgendwo eine Brille aufhaben. Und dass eben auch die Medien, die wir lesen, oder die YouTube-Videos, oder die Zeitungen oder Artikel oder sonst etwas, dass die auch alle irgendwo eine Brille aufhaben und wir manchmal nicht wissen, was das genau für eine Brille ist. Jetzt so viel zu dem, oder? Die Frage ist jetzt für uns, ja, was heißt das für uns als Christen? Wie sollen wir als Nachfolger von Jesus Christus in dieser Welt, wo so Sachen passieren, damit umgehen? Was sagt die Bibel überhaupt zu dem Thema? Und die Bibel selber redet natürlich nicht über Fake News oder über Verschwörungstheorien, aber etwas, was man quer durch die Bibel findet, und das ist so wie die erste Verantwortung, die ich uns möchte heute so zurufen, ist, dass es immer wieder einen Aufruf gibt zu gesunder Selbsteinschätzung. Ich habe ein paar Verse mitgebracht, Philipper 2, Vers 3, wo Paulus sagt, Rechthaberei und Überheblichkeit dürfen keinen Platz bei euch haben. Vielmehr sollt ihr demütig genug sein, von euren Geschwistern höher zu denken als von euch selbst. Oder im Römer 12, Vers 3, wo der Paulus sagt, ich rufe daher aufgrund der Vollmacht, die mir Gott in seiner Gnade gegeben hat, jeden einzelnen von euch zu nüchterner Selbsteinschätzung auf. Keiner soll mehr von sich halten, als angemessen ist. Also was die Bibel, es gibt da ganz viele andere Stellen, aber zwei rausgepickt, uns immer wieder auf verschiedene Arten dazu aufruft, ist eine gesunde Selbsteinschätzung zu entwickeln. Ohne Rechthaberei, ohne Überheblichkeit. Der Paulus eben nutzt da den Begriff nüchterne Selbsteinschätzung. Und das beinhaltet sich das Bewusstsein, hey, ich kann mich irren. Ich habe eine Brille an. Ich kann nicht mit garantierter Sicherheit sagen, dass ich es wirklich gecheckt habe. Und dass wir uns nicht über andere stellen sollen und in dem Sinne eine gewisse Demut haben und eine gewisse Zurückhaltung. Einfach in dem Wissen, hey, auch ich schaue durch eine Brille. So wie andere vielleicht auch durch eine Brille schauen.
Und das ist so der Aufruf, in dem Sinne auch einfach vorsichtig sein, wie fest, dass wir sagen, so und so ist es, sondern da einfach auch eine gewisse Zurückhaltung und Demut zu haben. Im Sprüch 19, Vers 20 heißt es auch, höre auf guten Rat und nimm Ermahnung an, damit du am Ende ein weiser Mensch wirst. Und da ruft uns die Bibel auf, dass wir uns auch mal etwas sagen lassen von anderen, bereit sein sollen zur Korrektur. Und das ist manchmal noch ganz schwierig, oder? Gerade in so Themen, und das ist vielleicht eine Frage, die sich jeder stellen kann, kannst du das? Auch von jemand anderem mal eine Meinung anzunehmen, die es anders sieht wie du. Und das ist nicht einfach. Aber ich glaube, genau das ist mega wichtig, weil wenn wir nur allein immer nachforschen und machen und tun, dann ergibt sich irgendwo ein Bild und erst in der Diskussion, im Gespräch mit anderen, wenn es jemand mal challenged, dann zeigt sich vielleicht auch, wo das irgendwo die Schwäche in dieser Sicht ist oder eben, was genau unser Filter schlussendlich war. Also zusammenfassend die erste Verantwortung, wir sollen eine demütige und nüchterne Haltung einnehmen und eine gesunde Selbsteinschätzung entwickeln, wo wir uns nicht über andere erheben und wo wir mit viel Demut und Zurückhaltung in diesen Themen unterwegs sind. Die zweite Verantwortung, die wir haben, ist, dass in dem Sinne auch offensichtlichen, oder? Ja, wir Christen, wir sollen die Wahrheit suchen. Sprüche 13, Vers 5 heißt: Wer Gott liebt, hasst die Lüge. Der Gottlose aber macht andere hinter ihrem Rücken schlecht. Und wir sind auch die 10 Gebote in Sinn gekommen. Das heisst, wir sollen nicht falsche Aussagen über unseren Nächsten machen. Wir sind aufgerufen, als Christen, um uns für die Wahrheit einzusetzen. Und das heisst im Umkehrschluss auch, dass wir Unwahrheiten nicht gutheissen sollen. Das ist vielleicht für viele so im ersten Moment, ja, ist ja logisch. Und ich möchte jetzt gerade, wenn es um Fake News und Verschwörungstheorien geht, anfügen, hey, egal, was das dient. Gerade im Zusammenhang mit diesen Themen. Wir sind aufgerufen, nicht gleiche Sachen zu machen mit Unwahrheiten. Egal von welcher Seite das sie kommt. Und meistens sind wir überzeugt, dass wir auf der richtigen Seite stehen. Und ich glaube, dann ist es unsere Verantwortung, auch wenn wir überzeugt sind, dass wir auf der richtigen Seite stehen und dass wir uns für das Richtige einsetzen, dass wir es prüfen, was wir weitergeben. Dass wir nicht einfach unüberlegt Sachen weiterschicken, die sich im Nachhinein als falsch herausstellen. Und gerade speziell dort, ihr merkt, bei diesen Stellen ist es beides darum gegangen, wie reden wir über andere Menschen oder was erzählen wir über andere Menschen. Und gerade dort, wo es dann darum geht, wenn anderen Sachen in die Schuhe geschoben werden oder sie angestellt werden, als würden sie das und das bezwecken, glaube ich, ist es umso mehr wichtiger, dass wir uns sicher sind, dass wir die Wahrheit erzählen. Das gilt für Personen aus der Regierung, das gilt für besonders reiche und bekannte Personen. Aber was da teilweise dann behauptet worden ist, wer was und was machen will, ich glaube, da müssen wir uns dann schon ein bisschen fragen, wie sicher sind wir, dass wir das so weitergeben. Und ist das okay, wenn wir so Sachen über andere Menschen weiterverzählen? Ich glaube, das ist mega wichtig. Das gilt für uns Christen, egal ob das, was wir tun, an einem guten Zweck dient oder nicht. Es rechtfertigt es nicht, Halbwahrheiten weiterzugeben. Wir schaden unserem Anliegen und wir schaden anderen Menschen, wenn wir Sachen weiterverbreiten, die nicht der Wahrheit entsprechen. Egal, wie wir es gemeint haben, im Endeffekt. Das sind so zwei, ich würde sagen, das sind so die Hauptverantwortungen, wo wir in der Bibel in dem hinein sehen. Und ich möchte jetzt noch auf zwei Punkte oder zwei Blöcke in dem Sinn machen. Der eine ist, wie können wir denn das? So für die Wahrheit eintreten, wenn wir ja alle irgendwo eine Brille aufhaben und es manchmal gar nicht so einfach ist, zu sagen, wie. Und das andere, ich möchte nachher noch auf ein paar Aussagen eingehen, die Jesus gemacht hat, bezüglich Wahrheit und an seiner Person. Aber vielleicht zuerst zum einen, das ist so der Stück weit auch der praktische Teil. Wie geht gesunde Meinungsbildung im heutigen Mediendschungel? Und das eine, oder, das ist jetzt schon ein paar Mal gekommen, ist, die eigene Brille zu erkennen.
Einfach sich mal fragen, wo bin ich grundsätzlich positioniert? Was ist meine Tendenz? Jetzt vielleicht auch von diesen 5 Tendenzen, die wir vorher hatten. Bin ich eher ängstlich? Bin ich eher optimistisch? Dann kann man sich auch mal ein bisschen politisch fragen. Bin ich eher links? Bin ich eher rechts? Bin ich eher jemand, der eine klare Meinung und ein klares Urteil über etwas sucht? Oder bin ich eher jemand, der so ein bisschen überall noch ein bisschen das Gute drin sieht? Es ist wichtig, dass wir das als ersten Schritt einfach einmal wissen, wo stehe ich grundsätzlich. Und dann ist der zweite Schritt, die Brille vom Gegenüber kennen. Weil der hat ja auch eine Brille an. Und dann sich mal fragen, wo ist denn das Medium oder der Artikel oder die Zeitschrift oder der YouTube-Kanal positioniert? Welcher Blickwinkel wird dort eingenommen? Wie seriös ist vielleicht das Medium? Mir hilft es häufig, dann einfach mal noch schauen, was für Meinungen vertritt denn das Medium oder die Zeitung auch sonst so zu anderen Themen. Und manchmal muss man auch unterscheiden, ist jetzt das einfach eine Meinung von jemandem, der geschrieben wird, oder ist das wirklich ein Artikel, der den Anspruch hat, seriös und wissenschaftlich ausgewogen gearbeitet zu haben? Kommen auch andere Ansichten zur Sprache oder wird einfach vor allem eine Ansicht vertreten? Und dann ist der dritte Schritt, dass man eben manchmal dann auch andere Brillen ausprobieren. Eben nicht nur die eine. Und gerade dort, wo vielleicht eine Meinung oder eine Nachricht oder etwas umso extremer ist, ist es umso wichtiger, dann auch mal durch eine andere Brille durchzuschauen. Mal sich zu fragen, wer hat zu dem Thema vielleicht noch ganz eine andere Meinung? Warum? Und dieselben Argumente mal anschauen. Auch vielleicht mal suchen, gibt es Punkte oder gibt es Artikel, die dieser Sichtweise konkret widersprechen? Und macht das Sinn, was ich dort lese? Ich tue sogar manchmal, wenn ein Artikel jetzt gerade sehr, sehr aufwühlend ist oder sehr, sehr eine extreme Meinung vertritt, dann gebe ich auch einfach mal den Artikel bei Google ein. Schaue mal, gibt es andere Artikel, die konkret Bezug nehmen auf den, die sich mit dem auseinandersetzen. Einfach die Meinung einmal googlen. Es gibt auch so eine Rückwärtssuche von Bildern, wo man kann nachverfolgen kann, wo ist denn das Bild das erste Mal auftaucht, in welchem Zusammenhang. Das ist sehr hilfreich, um mal herauszufinden, ist es einfach irgendwo, man hat zu der Überschrift noch ein passendes Bild gesucht oder ist das wirklich etwas, was mit dem zu tun hat. Oder auch anschauen, wenn ein Ausschnitt oder etwas kommt, ja, aus welchem Kontext, was ist denn der größere Kontext, wo die Aussage gemacht wurde, was ist die Quelle. Das ist zum Beispiel, das war irgendwann letztes Jahr, ist mal ein Post, den habe ich x-fach gesehen bei Leuten, ist umgegangen, was heisst, jetzt kommt die Impfpflicht in der Schweiz und als Beweis ist ein Dokument angehängt worden vom BAG, wo tatsächlich Impfpflicht drin gestanden ist. Aber wenn man dann mal eine Seite vorgeblättert hat und geschaut, um was es denn in diesem Abschnitt, ist es ein Abschnitt gewesen, wo der einzige einfach aufgelistet hat, was hätte die Regierung theoretisch für Möglichkeiten in der Bekämpfung der Pandemie und nebst all diesen anderen Möglichkeiten wäre theoretisch eine Impfpflicht eine gewesen. Aber das Dokument ist nicht darum gegangen, dass sie das machen wollen, sondern es ist nur darum gegangen, was gibt es für Möglichkeiten. Und das ist dann einfach geteilt worden, oder? Und jeder, der das Dokument aufgemacht hat, wow, tatsächlich, da steht Impfpflicht. Aber der Kontext, wenn man den etwas genauer angeschaut hat, hat man schnell gemerkt, dass es um etwas anderes geht. Und ich glaube, wenn man so das wirklich gemacht hat, die eigene Brille mal kurz angeschaut hat, andere Brillen ausprobiert hat oder vom Gegenüber angeschaut hat, ab dem Moment, wo man sich irgendwo anfangen, eine Meinung zu bilden. Dann hat man irgendwo verschiedene Argumente und Sachen und kann sich fragen, was spricht für mich am meisten oder was irgendwo tönt am logischsten. Welche Argumente sind stichhaltig und irgendwo auch durch Quellen beleidigt. Es ist nicht einfach irgendwie jemand behauptet, jemand anderes hat etwas gesagt, sondern das kann man irgendwo auch nachvollziehen. Und dann, ich glaube, eines vom Wichtigsten ist, auch einfach mit anderen Menschen darüber reden. Einfach mal noch mit jemandem und ich rede manchmal extra gerne mal mit jemandem noch darüber, der eine andere Meinung hat, wie ich einfach zum sehen, so wie ich mir jetzt das dann vielleicht eine Meinung gebildet habe, was denkt jemand anders darüber und verhebt das auch, wenn jemand mit anderen Argumenten kommt. Und der letzte Punkt, und ich glaube, der ist mega wichtig, im Endeffekt Zurückhaltung üben.
einfach halt zurückhaltend sein und sich bewusst sein, ja, selbst wenn ich mich mega ausführlich mit etwas auseinandergesetzt habe, ich kann mich immer noch irren. Ich habe immer noch nicht alle Informationen. Ich habe immer noch ein Stück weit die Brille auf. Und da erlebe ich, dass es oft ein riesiges Hindernis gibt. Nämlich auch gerade, es kann ja sein, dass man sich mal geirrt hat, oder? Es kann ja sein, dass man irgendwann herausfindet, hey, ich habe eine Meinung vertreten, die ich heute vielleicht nicht mehr gleich sehen. Und das ist oft enorm schwierig und es ist vor allem dann schwierig, wenn man sich umso stärker für die Meinung vorher stark gemacht hat und umso mehr voller Überzeugung die Meinung vertreten hat, auch gerade öffentlich, weil es oft dann den Stolz nicht mehr zulässt. Dass man zurückkrebst und sagt, hey, ja, stimmt, vielleicht bin ich nicht ganz richtig gelegen. Und das bringt einem häufig dann eher ins Gegenteil hinein, dass man sich umso fester Argumente sucht, egal wo es herkommt, wo die eigene Sicht irgendwo belegen. Und ich glaube, das ist ein Grund mehr, um sich einfach bewusst zu sein, ich glaube, es ist biblisch und es ist weise, wenn wir unsere Zurückhaltung üben. Das heisst nicht, dass wir nicht Stellung beziehen können. Oder dass wir nicht etwas öffentlich dazu sagen können. Das ist überhaupt nicht das, was ich sagen will. Aber doch irgendwo in dem Sinne eine gewisse Zurückhaltung haben, dass man einmal anstehen könnte, ohne dass es einem eben dann zu viel kostet, um zu sagen, hey, ja, stimmt, ich glaube, ich sehe es heute nicht mehr gleich, wie ich es dort gesehen habe. Ich möchte zum Schluss noch auf ein paar Gedanken zur Wahrheit eingehen und zu was man in der Bibel zu dem findet. Und zwar ganz konkret auf Aussagen, die Jesus in Bezug zur Wahrheit gemacht hat. Und er hat da einen mega starken Claim gemacht. Er hat nämlich gesagt von sich, ich bin die Wahrheit. Johannes 14,6 sagt er, ich bin der Weg, ich bin die Wahrheit und ich bin das Leben. Zum Vater kommt man nur durch mich. Und ich habe mich dann so gefragt, ja, wie kann Jesus sagen, ich bin die Wahrheit? Wie kann er sie sein, wenn es doch um Facts und Beweise und so weiter geht? Und ich glaube, dort hilft es uns, wenn wir verstehen, wie Wahrheit im jüdischen Denken gebraucht wird. Weil im jüdischen Denken ist Wahrheit weniger auf eben so Facts und Beweise bezogen, sondern Wahrheit ist oft mehr ein Geschehnis. Es geht um auch Wahrhaftigkeit, was sich als Wahrheit erweist, in dem, dass wir mit dem unterwegs sind. Also darum, ob sich etwas als wahr und vertrauenswürdig erweist, wenn wir uns damit beschäftigen, wenn wir damit in Beziehung treten. Und es geht weniger darum, dass man im Vorfeld kann sagen, ja, mal das, also muss es wahr sein. Und so kann Jesus sagen, ich bin die Wahrheit. Und er sagt damit, hey, du kannst mir vertrauen. Ich bin Wirklichkeit. Ich bin erlebbar. Ich bin wahrhaftig. Und der Gott, wo im Alten Testament niemand wirklich gesehen hat, wo man nicht anlangen konnte, der ist mit Jesus auf die Welt gekommen und ist wahrhaftig Wirklichkeit geworden in Jesus Christus. Und dass Gott Wirklichkeit geworden ist, auf dieser Erde war, das bedeutet, dass Heil für alle von uns da ist. Und dass Jesus unser Leben kann sein. Für dich und für mich. Dass es Jesus gibt, bedeutet Hoffnung und Heil. Und darum ist er auch unser Leben. Dass er die Wahrheit ist, bedeutet, dass du ihm vertrauen kannst. Und mir ist dazu in den Sinn gekommen, wenn ich bei Fragen, bei Themen manchmal nicht mehr weiter weiss, dann gehe ich manchmal zu jemand anderem, wo ich vertraue und frage diese Person. Mir hat jemand erzählt, wo es um die Impfung gegangen ist, hat er seinen Arzt gefragt und gesagt, lässt du dich auch impfen? Und der Arzt hat gesagt, ja, natürlich lasse ich mich impfen. Und das hat für die Person gelangt, und er gesagt hat, okay, wenn die Person das auch macht und ich vertraue dieser Person, dann mache ich das auch. Und das zeigt, wie oft oder ganz oft steht Beziehung auch über den reinen Fakten und über den Beweis. Und mit Jesus ist es genau gleich. Er steht nicht einfach als ein Fakt da, auch wenn er faktisch ist, sondern als Wahrheit, zu der wir in Beziehung stehen können und wo uns hilft, auch in anderen Themen die Wahrheit zu erkennen. Die Wahrheit über uns selber, die Wahrheit über die Welt, die Wahrheit über Gott.
Und man sagt auch, Jesus ist das Licht. Und dort, wo es dunkel ist und wir die Wahrheit brauchen, dort, wenn wir mit ihm dort angehen, dann strahlt er Licht drauf. Und dann wird es sichtbar und dann kommt als Licht, was die Wahrheit ist. In Johannes 8 macht Jesus nochmal so eine starke Aussage. Er sagt, ihr werdet die Wahrheit erkennen und die Wahrheit wird euch frei machen. Er sagt, dass durch ihn und sein Wort wir die Wahrheit erkennen können und dass uns die Wahrheit, die wir in ihm erkennen, wird frei machen. Und damit meint Jesus nicht, dass die Bibel uns einfach sagt, das ist Fake News und das nicht. Aber dass die Beziehung zu Gott und das, was wir über ihn in der Bibel wissen und lernen, uns frei machen kann. Nämlich frei von allen Illusionen, die wir haben über unsere eigene Stärke und über unsere eigene Weisheit, von unserer eigenen Einschätzung von der Wahrheit, wo er immer wieder kommt und liebevoll unsere Brille korrigiert und uns hilft, sie zu richten. Er macht auch frei von der Illusion von Sicherheit und Glück, wo uns System und all das, was wir in der Welt haben, irgendwo verspricht. Er macht uns frei vom ständigen Kreisen um unseren eigenen Vorteil, frei von Sorgen und Ängsten, wo manchmal Nachrichten und Geschehnisse in dieser Welt in uns auslösen. Er macht uns frei vom Drang, auf alles eine klare Antwort zu haben. Er macht uns frei von Fake News und Verschwörungstheorien, weil wir wissen, auf wer wir vertrauen müssen in dem Ganzen hinein. Er macht uns frei, dass wir voll Vertrauen und Zuversicht uns für andere einsetzen können. Die Botschaft von Jesus Christus, die ist Good News und nicht Fake News. Und zwar wortwörtlich, weil Evangelium heisst gute Nachricht, Good News. Und ich glaube, als Christen ist es unsere Aufgabe, diesen Fake News und Verschwörungstheorien, die Good News von Jesus entgegenzuhalten. Uns mehr mit diesen Good News zu beschäftigen, anstatt mit all dem anderen. Nämlich, dass er unser Retter ist, dass er dich vom Bösen erlöst hat, dass er den Sieg errungen hat, dass sein Reich wird kommen und dass er nicht nur uns, sondern auch die ganze Schöpfung wird erlösen. Und das sind doch wahre Good News, oder? Das sind die es sich lohnt, zu verbreiten. Und ich glaube, so oft würde es uns helfen, seine Wahrheit über ein Thema zu suchen, anstatt krampfhaft versuchen, alle notwendigen Facts zusammenzusuchen. Auch gerade zum Beispiel, wenn es ums Thema Endzeit geht. Wir müssen nicht herausfinden, wer, wenn, was und wie und wieso tun wird. Wir wissen schon die ultimative Wahrheit, nämlich, dass Gott die Geschichte im Griff hat. Dass es nicht unsere Aufgabe ist, Satan zu besiegen, dass er ihn bereits besiegt hat. Und dann können wir die Offenbarung lesen und dann ist es nicht ein Buch vom Schrecken, sondern ein Buch von der Hoffnung. Weil wir darin sehen, dass der Kampf gekämpft ist und wir sehen, was am Schluss dabei wird rauskommen. Ich habe noch einen letzten Gedanken. Wenn Jesus die Wahrheit ist für uns, warum stehen wir denn für ihn nicht genauso offensiv ein? Wie wir manchmal für andere Wahrheiten einstehen. Wie wir uns manchmal für andere so Wahrheiten einsetzen. Ich wünsche mir, dass wir eine Kirche sind, die Good News verbreitet, seine Good News, und die genauso offensiv für diese Good News einsteht, als dass wir für andere Wahrheiten oder Unwahrheiten uns stark machen oder das als Licht bringen. Ich möchte beten für das. Jesus, du bist so gute Nachricht für unser aller Leben. Du hast uns erlöst. Du hast es unter Kontrolle. Du bist Wahrheit, wo wir in Beziehung stehen können. Die sich immer wieder als wahr erweist, wenn wir mit dir unterwegs sind, wenn wir uns auf dich einlassen. Und Jesus, ich bitte dich, dass wir den Mut haben, für diese Wahrheit anzustehen. Uns für dich einzusetzen. Dass wir der Wahrheit nachjagen können, aber im Wissen, dass du die ultimative Wahrheit bist und dir am meisten nachjagen. Und ich bitte dich, dass du uns hilfst, dort, wo wir Brüllen noch aufhören, dass du sie immer wieder korrigierst. Dass du uns immer wieder hilfst, das einfach auch bewusst zu sein, damit umzugehen. Geh du durch die Reihe, Jesus, zeig du uns, wo ein Schritt dran ist, wo du etwas uns möchtest bewegen, in jedem Einzelnen. Amen.
Wir gehen jetzt nochmal in eine Worship-Zeit rein.